Hallo, meine bayrische Sexy-Zuschauer, hier bin ich endlich wieder. Momentan ist ja so heiß und die ganzen letzten Tage war es so heiß und Wochen. Deswegen habe ich mir auch eine Drehpause gegönnt und habe schön fleißig Kräfte getankt und bin jetzt wieder voll da. Also, auf geht's! So, und wir kommen zur Lösung von der letzten Hausaufgabe. Da habe ich euch ja gefragt, wie heißt denn die Straße in dem Video von Agro Grünwald? Und die richtige Antwort war Maximilianstraße. Herzlichen Glückwunsch an meine Gewinner. Der erste Gewinner, der hieß Thor oder ist der Thor. Und der zweite Gewinner oder die zweiten Gewinner sind Chris und der liebe Basti. Herzlichen Glückwunsch. Habt ihr eigentlich schon mal eine Floßfahrt gemacht? Das macht richtig Spaß. Schaut euch mal folgendes Video an. Und wir kommen zur neuen Hausaufgabe. Habt ihr euch schon mal überlegt, was so eine Floßfahrt kostet, zum Beispiel von Wolfratshausen nach Grünwald? Meine Frage lautet diesmal: Was kostet so eine Floßfahrt für 30 Personen? Also, überlegt gut, bevor ihr eine Schätzung abgebt. Ich gebe euch einen Tipp, es ist wirklich nicht ganz so billig. Ich bin gespannt auf eure Antworten und auf eure Lösungen. Einfach diese wie immer als Kommentare unter mein Video. Und bitte, bitte nicht vergessen, mich wieder zu bewerten. Also, und wenn ihr mal eine Floßfahrt machen wollt, dann ladet mich doch bitte auch dazu ein. Tschüss, bis zum nächsten Mal, eure Ninja. Also ich schwitz, das ist ja der Hammer. Check. Darf ich ablesen wegen den ganzen Namen, oder? Gewinnerding da. So, oder? So, und wir kommen, oder? Darf ich weiter antworten? So. Hausaufgabe, oder? Okay.